Null. Hey. Hallo. Hey, herzlich willkommen zu einem neuen Video auf dem Kanal Silon Gute Haut. Aber wir haben hier sehr hübsche Leute am Start. Wir stellen jetzt mal von rechts nach links vor. Da hätten wir zum einen den Timmy, Guten Morgen. Timmy Time, dann der liebe Nicola und dann der Angeline. Und zu wieder linken hätten wir den Angie. Und mit diesen hübschen Menschen machen wir heute einen Ja. Nein. nicht Challenge. Ich glaube, Ah, hure krass. Absolut kreativ, hat noch niemand in der Schweizer YouTube-Szene gemacht. Wir sollen nicht erklären und der Niki Jackson schon auch irgendeiner ist. Drum fangen wir gerade Ich an. hab's ja schon gemacht, Alter. Also ich fang gerade an, komm, ich nehm gerade alles auseinander. Hier. Niki, wie fühlt man sich, wenn man einfach einen Kollegen mit seinen Abos überholt hat? Es ist ein wildes Gefühl. Schon? Ein bisschen schlecht. Wegen? Weil Ist das gerade ein Ja gewesen? Es ist Du hast safe Ja gesagt. Eher weniger. Ein bisschen schlecht fühle ich mich schon. Wieso? Aber was machst du denn so viel bessere Durch dich Videos? bin ich ja gepusht worden. Machst du denn so viel bessere Videos? Und vielleicht besser an bei den Leuten. Es ist alles Geschmackssache. Wie fühlt man sich eigentlich, wenn man mit einem Deutschen und mit einer, der die ganze Zeit stumm ist, einen Podcast macht? Ich bekomme die ganzen Credits von dem her. Was? Ich Nochmal. Bekomme die ganzen Credits von dem her. Fühle ich mich gut. Haben ihr viel Aufrufe in eurem Podcast? Das weiß ich gar nicht. Nicht. Ich habe einfach vorher schon einmal Ja und nicht gesagt. Ich will aber kurz sehen. Darf ich kurz anschauen? Ah, du bist im Bild. Ja, ich will. Ja, gut, Und tschüss. Ich will kurz. Du hast Ja gesagt. Ja. So, Angie, willst du dich schnell sehen? Gern. So gut für dich. Auf jeden Fall. Oh, der hat schon gelernt. Ist schön, hä? Eher weniger. Stimmt, ist schon schön. Wann kommt das nächste Video? Noch nicht geplant. Nicht? Noch nicht. Ja, das ist das Gleiche. Und tschüss. Nein! Oh, Nico! Nein, und tschüss. Ja, jetzt! Hey, warum hat er noch nicht geplant? Das ist das Gleiche wie Oh, so, easy. Wie fühlt man sich, wenn man einen Berg hochgelaufen ist, nur um einen Sonnenaufgang anzuschauen? Absolut heftig. Heftig. Ist meine Freundin dabei gewesen? Ah. Hä? Jo. Ah, er hat ja gesagt. Ich wollte jetzt nicht abgehoben tun, aber du bist schon der Beste gewesen bis jetzt. Was halten deine Eltern davon, dass du YouTube machst? Juckt mich nicht gross. Nicht? Ja, nicht. Ich wollte jetzt nicht abgehoben tun, aber du bist schon der Beste gewesen bis jetzt. Fühlt man sich nicht schlecht, wenn man sich im neuen Video nicht mal für 1000 Abos bedankt hat? Doch schon. Kannst du nicht mal ein bisschen mehr in die Kamera schauen? Gell? Sorry. Ja. Bist du überhaupt Kollege? Positiv. Was ist positiv? Also sind die Kollegen positiv auf Corona getestet worden? Also Antwort ist schon mal, gell? Gell? Sorry. Und tschüss. Ja. Nein, Scheiße! Sieht man dich das Jahr wieder an der Fantasy Basel? Wenn sie stattfindet. Ja, sieht kommst du man dann oder kommst du nicht? mich. Ich komme dann. Kennst du den Typ, was er was macht? Es gibt ja so viel Scheiße. Kennst du den Auditoro? Den kenne ich. Das ist komisch, gell? Wer ist denn dein Lieblings... Ah, warte schnell. Bin im Bild. Die Aufnahme ist abgebrochen. Fuck. Nee, läuft. Nee. Nee, ist nicht, nein. Ja! Definitiv nicht. Alter! Was ist bis jetzt das schönste Weihnachts- oder Geburtstagsgeschenk, das du je bekommen hast? Der YouTube-Kanal. Meine Geburt. Oh, shit, ist ja gut. Dass ich auf dieser Welt darf leben. Willst du wirklich auf dieser Welt leben? Nein. Ich wollte jetzt nicht abgehoben tun, aber du bist schon der Beste gewesen bis jetzt. Hast du einen YouTube-Crush? Negativ. Nicht Wer mehr. ist denn YouTube? Nicht mehr? Wer ist der gewesen? Keine Ahnung. Keine... Ah, aber du hast sicher, du hast einen gehabt. Vielleicht. Nein, nicht vielleicht. Du hast einen gehabt, du hast sicher nicht mehr. Wer ist der gewesen? Kennst Kenny. Kenny. Also, der sagt der Name. Kenny die Person. du? Ähnlich wie bei dir. Also eigentlich. Endlich, also als die gleiche Person. Positiv. Ah, wieso denn nicht mehr? Keine Ahnung. Musst du nicht schneller antworten? Doch, eigentlich schon. Eigentlich schon. Wieso machst du es nicht? Weil du schon dumme Fragen stellst. Wieso, du bist ja Gottvater. Ach ja. Wieso hast du 8 Monate kein Video mehr gemacht? Eins. Zwei. Weiss nicht. Bro, Alter, du hast schneller antworten, das ist so schwierig. Weiss ich. Nicht gut, ja, tschüss. Nicht. Nicht? Okay. Ich denke, du brauchst zu lang zum Antworten, Kollege. So, das war's mit dem Video. Ich hoffe, es hat euch trotzdem gefallen. Auch wenn der Niki auch viel zu gut war. Nein, es war schlecht gewesen. Hey, nein, er ist viel zu gut Das gewesen. war absolut scheiße gewesen. Ich finde schön, dass wir alle den Niki mögen. Aber können wir mal appreciaten, dass wir alle schwarze T-Shirts haben, obwohl wir das nicht abgesprochen haben. Wir haben nicht nur alle schwarze T-Shirts an, sondern wir haben auch alle ein Video die Woche gemacht und die findet ihr alle unten verlinkt, wenn ihr das mal dran denken, wie letzte Woche. Ausser der Manchester ist. Ja, stimmt auch schon. Können wir vielleicht darüber diskutieren, aber nach 8 Monaten sich auch mal entscheiden, wieder eins zu schneiden, nicht nur weitere Videos zu produzieren. Und dann wäre es mit dem Video. Bis zum nächsten Mal. Haut raus. Tschüss. Tschüss. Hallo zusammen. Geht's bei euch?